Schönen guten Abend. Ich möchte dem Verband genauso gratulieren. Ich glaube, vor allem waren es die Pioniere in den 90er Jahren, die Bioland aufgebracht haben und es sicher härter gehabt haben, wie heute umzustellen. Besonders gefällt mir das Motto, das vorher gezeigt worden ist, gemeinsam zur Vielfalt. Und ich glaube, dass dieses Motto gemeinsam zur Vielfalt auch politisch zumindest aus freiheitlicher Sicht für die ganze Landwirtschaft in Südtirol zu stehen hat. Denn unsere Landwirtschaft ist vielfältig und es hat alles Platz. Und wir werden morgen auch noch mehrere Formen der biologischen Landwirtschaft holen. Und da geht es darum, ein Miteinander zu finden und nicht ein Gegeneinander. Und ich kann das auch persönlich bestätigen. Ich bin selber Obstbauer, betreibe ich integriert und Obstbauer, Grenze an zwei Bioflächen, eine Demeterfläche. Wir haben noch nie Probleme gehabt. Im Gegenteil, wir ergänzen uns da gut und haben eine gute Nachbarschaft. Und deswegen kommt es halt darauf an, wie man das gemeinsam hinbekommt. Deswegen dieses Motto, gemeinsam zur Vielfalt, sehe ich größer für die ganze Landwirtschaft in Südtirol. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.